So, das war ein guter Start gewesen. Hey, Raffi, welche Lieder holen die eigentlich momentan ab? Oder was hörst du so am meisten? Weil ich meine, irgendwann hast du unsere Songs auch mal auch durchgehört und hast keinen Bock mehr drauf. Was inspiriert dich so? Ja, das Gleiche könnte ich dich auch gerade fragen. Wenn du auch so schön da drauf hast. Sollen wir also auf YouTube? Was dich im Moment abholt. Also, So musikalisch, was dich... was ich momentan viel höre, ich tue viel noch Samples anschauen. Und ich habe früher viel den Song von Kendrick Lamar gehört. Money Trees. Und ja, dort hat mir der Beat immer verdammt gefallen. Also, es ist ein Legenden-Song, der ist mittlerweile sehr bekannt. Früher war so ein Geheimtipp, heute recht bekannt. Und ich finde auch den Originalsong recht geil. Der recht alt ist, also 13 Jahre schon. Ich glaube, es ist, dann können wir mal reinlassen. Du bist gerade eingeschlafen. Ja, also ich finde den Song jetzt im Chillen, so am Abend, wenn du vom Stress oder so bist heimgekommen oder einfach ein bisschen runterfahren. Ich habe viel gehört, so in der hektischen Zeit. Und eben drauf gekommen bin ich eigentlich, als ich vom Kendrick Lamar Album Money Trees gehört habe, davon schnell zu reinhören. Das ist jetzt nicht der Song, den ich jetzt momentan mega viel höre. Aber das wäre echt so Sample. Das ist echt krass, eben, wenn du siehst, das Original hat 13 Millionen und jetzt Kendrick Seas hat 114 Millionen Views. Also. Und da ist sogar noch einmal mit 45 Millionen, also krass. So. Aber hier wäre wir können zu selber Sample. Me and my niggas tryna get it, yeah bitch. Hit that house, nigga. Ja, voll. Also, ich könnte mich den selber mal reinziehen, das ist auch ein legendärer Song, aber wie gesagt, höre ich immer noch ab und zu, aber ich sage der, eben, gehört nicht unter die Top 3, die ich da am meisten höre. Das war der jetzt vorne, genau. Hast du das wirklich so? Nein, eigentlich nicht. Aber sag mal so von dir vielleicht. Oder was sagst du noch zum anderen? Für dich ist es mehr Schlafmusik jetzt. Das ist schön. Also das Video habe ich jetzt am meisten hat mich einfach das Schlagzeug dran fasziniert. Bis auf die... wie heisst es? Leg mir auf die Zunge. Das stimmt, oder was? Nein, im rechten Ort. Hi. Nein, ist doch wie ein Tambourin. Ja, der Tambourin, so, ja, es ist so ein bisschen... Und das Schlagzeug orchestrialisch aufgebaut. Ich habe es einfach... Ich habe es halt beruhigend gefunden, so am Anfang der Hure... Ich weiß nicht, was ihnen weggetönt oder so, wie es so langsam anfängt. Du siehst auch so in Zeitlupe. Aber eben Videoclip oder so habe ich jetzt nie irgendwie gross angeschaut. Ich habe den Song einfach gehört und das Sample eigentlich gefeiert vom, was da Kendrick gebraucht hat auf dem Money Tree Song. Genau, ja voll. Ich habe mal eine Hände da. Schon da.
Kadenz. Weißt du es? Ich habe keine Ahnung, ich bin bis jetzt immer nur auf Spotify mit dem. Wo ist drauf? Vielleicht kommt der Scheiß. Das sollte. Das ist so ein bisschen Metal, ne? Ich bin momentan ich bin immer ein bisschen so auf dem Nostalgie-Trip und so. So mein erster Eindruck erinnert mich gerade an Korn. So. Ja. Also der Sänger einfach so, weißt du, so die Stimme, der Uhr geil. Also ich kenne das Videogame Need for Speed Most Wanted. Stimmt, das ist Indie so bekannt worden. Das ist das Game bei mir ganz oben. Ja, Frau, das ist mir so, irgendwie ist mir, also ich habe ihn schon mal gehört, den Song, aber Ja, es läuft meistens, wenn du in einem Rennen bist oder Ja. so. darum ist mir irgendwie bekannt vorgekommen. Aber eben, ich finde, geht richtig ab, so, ist voll. Ich finde eben das Schlagzeug ziemlich, die Drums finde ich so richtig. Ja, eben, das Cover ist schon recht kalt. Ja, gut, ja. Wie heisst Dekadenz, oder? Ja. Dekadenz, oder kann ich es aussprechen? Start oder Zum Glück nie Englisch gehabt. Ja. Aber finde ich einen geilen Song. Könnte ich mir jetzt auch noch vorstellen, so zum Joggen oder was auch immer. Ja, aber darum gibt es so einen Post, siehst du, wie es Es ist nicht nur so ein verdammtes Geschrauen, weißt du, bei diesem Metal-Zeug regt mich auf, es die ganze Zeit so aggressiv und es war schon noch wirklich geiler Gesang drin. So. Ja, es geht noch auf, es hat so einen Ja, Gitarre. so eine Power-Part, also es ist alles mit Schauer, aber so noch melodisch, es geht noch auf und so drum. Ist wirklich geil. Ja, voll. Ja. Ja. Du hast noch einen auf? Ja, noch einen. Den habe ich noch aufgeschrieben. Ah ja, ich gehe fast ein bisschen in die gleiche Richtung im Fall. Ich muss immer schauen, wie man das schreibt. Weil das ist ein bisschen unbekannter Künstler, Red. Genau, das ist so, ich glaube, der ist... Jetzt kann ich wieder abschalten. Ich glaube, der ist von Russland, oder keine Ahnung im Fall. Wo das der ist, wo so von Stilrichtung her geht, ins Gleiche, was du jetzt vorhin hast, ist so ein bisschen... Ja, ich sehe es ja. Bevor ich anfange, vielleicht eben Reset heisst der, Red Set oder Rave in the Grave. Was jetzt viel beim Joggen oder so und ja. Red. Geht voll ab, finde ich. Genau, was ich einfach selber. Gerne Sonne, Bro. Gerne auch. You punk can't spit, sit down, shut your mouth. I'm a cemetery killer coming right from the south. Bitch, I ain't by the crib, bitch, I'm so underground. I've been searching for the peace, no one know can be found. So I pull out with the gun, with the click, clack, pow in your face. And my teeth, they yellow from the six smoke days. Bitch, I creep to the toe, covered up in haze. And my up to my neck with the shit you say. I'll be the twisted motherfucker, see me underneath the bed. Bitch, I'm always undercover, I'm the loony psychopath.
Ja, voll. So, das ist interessant. Also ich finde es recht geil. Das ist schon so vom Sound her ist es so ein bisschen gesättigt, so ein bisschen. Ich finde der Beat ist recht sick. Ich weiß nicht, ob er das, also nicht, wenn er das selber produziert hat, aber sicher irgendwie ein geiler Produzent dahinter. Und so der Style ist so speziell, so ein bisschen eine Mischung zwischen Yellow Wolf, Eminem und so ein bisschen das... So ein bisschen Rock noch drin und so, weißt du, so ein bisschen, ja. Ja, so fresh. So, Aber auch sein Stil ist schon ganz eigen. So. so die Aussprache auf Englisch, ich habe das Gefühl, aber ich weiß nicht, ob der Russisch ist oder so, keine Ahnung. Ist mir auch scheißegal, ehrlich gesagt. Ich finde einfach viel der Sound. Hat auch noch übrigens eben ein ganzes Album, das so ein bisschen in dieser Richtung ist. Ein bisschen psychomässig und so, finde ich recht zum Hören. Genau. Ja, voll. Kannst du da die nächste sagen? Ja, was soll ich da noch? Mal von switchen da. Killing Joke, gib mal Killing Joke? Nein, The Death. Ah. The Death, ja. Ja, nice. Das wird das sein, oder kommt sicher für die Werbung, wir schauen mal. Mark out the points, build the pyre, assemble different drummers, light up the fire, put on your masks and animal skins. Illumination, listen to the drums. Between each beat of the drum. Oh beloved mother of liberty, hold me in your arms. Ja, eben, wahrscheinlich kann man da noch, weiss nicht was für Solos und Wechsel so umgehen. Ja. Das ist 6 Minuten 55 also oder so. Das können wir uns ja, also ja, euch nicht antun, aber Nein, aber es ist schon geil, ist aus einem Need for Speed Underground 2. Hat doch eine alte Game Sounds nehmen, wo ich mal Hockey, NHL Games oder so. Ja. Aber eben, The Dead and ich probiere es gar nicht, man. Resurrections Show, ja. Das ist sicher nice, aber was mir da jetzt extrem aufgefallen ist, eben, das ist mir wahrscheinlich bestätigen, dass sie mehr Drums und alles andere als das Instrument im Vordergrund und die Stimme ist mehr so im Hintergrund vom Mix, mit auf den Kopfhörer, ich weiß nicht wie es ist. So denen dann Schritt machen, weißt du, das ist... Ja. Eben, zum Teil geht die Stimme so fast ein bisschen wie unter, du hörst es nicht so, also du hörst schon was sie sagen, aber das ist schon... Okay, aber... Es ist geil, das ist richtig geil. Aber jeder... Also man... Ja. Ich habe auch noch einen, und zwar ist ein neues Album rausgekommen von einem Rapper, den ich seit ein paar Jahren schon verfolge, der so ein bisschen an Eminem erinnert, der heisst NF oder... Keine Ahnung, hat er schon mal... Ist schon mal gedisst worden von Eminem und nachher zurückgedisst und was immer, wo halt viel mit dem verglichen wird. Ja. Aber ich finde, er hat ein recht musikalisches Album rausgebracht, und ich bin mir auch wirklich hart am Überlegen, ob ich in live so hören, er kommt auf Zürich im Herbst. Er ist NF. Musst du schauen. Der Song heißt Stop Running, genau. Das ist mehr so akustisch. Hat er da kein Video dazu, nur einfach das Audio. Morgen ist das Musikvideo für 6 Tage, das ist das Original. Nein, das ist nicht das Original. Das ist irgendein Song. Ich glaube, das Audio, der Song ist wirklich recht heftig, muss ich sagen. Ja.
I'm tired of holding on to you. It's time to let my pride go and learn to love myself again. Yeah, I don't wanna wait another day. I've waited long enough. I'm ready, I can see the sun, it's coming. Oh, there's happiness on the horizon. I'm hopeful I can see the light. I've hesitated all my life, but I'm all done. I'm done running from you. Spent my whole life in your shadow, scared of who I'd be if I, yeah, said goodbye and I didn't have you here. I wish you well, but I can no longer stand aside and watch you sabotage the two of us. I love you to death, but I can't spend the rest of my life in this darkness. I'm done. I'm done. Ja, dann. Heftiger Song, finde ich. Heftiger Aufbau. Ja, es wird noch krasser im zweiten Part. Aber ja, das könnt ihr euch ja selber gönnen. Ich weiß nicht, eben, was sagst du zum Song? Ja, heftig. Also, da hocken, hören, nichts anderes denken. Ja, voll, du bist so wie in einem Film, der abläuft. Das ist schon das, was ich das erste Mal gehört habe. Also ich habe schon vorher einen Song von ihm gefeiert. Ein Song ist schon recht mal durch die Decke gegangen von ihm. Aber jetzt mit dem neuen Album, das müssen wir wirklich mal reinziehen. Ich weiß gar nicht, wie das Album heisst. Es heisst doch nicht Running, es heisst keine Ahnung. Kenä, der findet schon. Hope, glaube ich, heisst genau Hope. Ich finde auch, der Aufbau ist verdammt krass. Und er das mit dem dann und nachher es fährt wieder langsam an, der zweite Part und Betonung und alles, was der Aufbau am Anfang keine Drums, einfach alles akustisch sehr langsam halt. Aber so wie du hast gesagt, Aufbau und ist für mich ein Meisterwerk. Krass, dass er nicht mehr Erfolg hat. Das System. Weißt du, er kommt einfach auf Zürich, ich glaube Hauen 662. Und dort, ja, wir haben nicht 2000 vielleicht oder 3000 rein. Und wenn du denkst, eben, was, ich finde, das ist einer der besten momentan, was es gibt. So neben Eminem, Yellow Wolf, wäre ich alles hören, aber ich habe das Gefühl, eben, in der Schweiz sind halt solche Künstler nicht gut. Aber wieso vergleichst du mit dem Eminem? Wieso? Weil er halt einfach oft mit dem verglichen wird, weil er so der ähnliche Stil hat. Also jetzt nicht bei diesem Song, er hat andere Songs, die er ähnlich dann so mit Flow und Wortspiele und so, ja. Aber ja. Ich finde, er geht seinen eigenen Weg jetzt mit diesem Album. Ja. Und einfach es ist pur musikalisch aus. Ich würde jetzt nicht sagen, dass es wieder Eminem tönt, aber das halt viele Leute ihn halt mit dem in Verbindung setzen. So. Und gleich ist er für mich zu wenig bekannt. Ja. Frau, das zu diesem Song. Jetzt muss ich wieder zurück. Das Vergleichen, wo keine Herren. Genau, ja, nein, es ist jeder hat seinen eigenen Sound. Ja. Genau, was hast du noch im Petto? From the T2. Check. What the fuck? Yo, why is it so smoky in here, man? Yo, Snoop, are you blowing smoke in here? Ain't no smoke in here. Everything is clear in here. Yo, I can't even breathe in here. Just spit them legs, Slim. You tripping. Yeah. It's been a minute. This probably should have happened a while ago. Fuck it. We're here now, though. Let's go. Yeah. Man, what the fuck? Yo, Snoop. Oh, yo, let me see them bugs. I can't even. Man, that shit's the size of my hand, dog. That's just gonna make me relapse. Fuck. That's how I
know that I'm in the studio with the doggy in California, cause my homie from Long Beach always got that bomb weed. That's why I feel a calm breeze every time my palm trees get it. Just like that blonde bleach, I went platinum, then so did my albums. Calvin's turning me into a zombie, cause these buds are like the Hulk, they're twice the size that his zombie. And that is some strong green. Gotta contact my contact lenses are foggy. I might end up in Walgreens pharmacy with my honesty gone off flea mixed with drama. Mean I would treat Paula Dean like a fucking human pinball machine, bouncing balls off her tonsils. If y'all are seeking the smoke, I got all the weed. I am a walking motherfucking marijuana leaf, and I'm here to stay. My reign's so definite, my longevity needs a hearing aid. Still wearing Hanes t-shirts, I embodied some features with legendary names. Was there when Dre turned the chronic to monetary gain. Cause dope is... Das Video ist ja... Das Video hast du verdammt geil gemacht. Ich frage mich gerade, die Affen, weißt du, es hat doch so NFT gegeben, wo doch der Snoop Dogg oder irgendwie, ich glaube, das sind die. Ich weiß nicht, wie die heißen, Babe oder keine Ahnung, ich weiß nicht. Aber da zwei nie informiert, aber ich weiß auch, das Ding, ich glaube, der Snoop Dogg oder sogar Eminem oder weiß auch nicht wer, hat so ein NFT gekauft. Aber genau von der Dings da. Ich bin jetzt auch nicht sicher, ob es die ist, aber es hat fast so ausgesehen. Und das Video ist sick, aber der Beat hier, weißt du, so mit dem epischen Dings im Hintergrund. So crazy. Das ist ja so. Also die Vocals sind verdammt cremig und so. Das ist so wieder ganz etwas Eigenes. Das ist eben nicht der. Ja, aber die High-End. Das ist nicht der High-End. Nein, was so am Radio läuft und so. Das ist so ganz eigene. Das ist das, was ich so schätze und auch mich abgrenzen. So ich will nicht das feine High-End-Zeug haben. Ich will das Crispy, das Crispy, der plastische Bass-Sound. So aber eben, wenn so Lutsch gehabt, das wird jetzt gelost und so, aber ja. Was ist das? Ja, aber es ist nicht mehr Nische, es ist nicht mehr... Aber es ist nicht mehr Nische, wo das ist, aber auch sie können sich das wie leisten, das zu machen. Es ist okay, dass sie es machen und ich feiere auf jeden Fall den Song eben Eminem habe ich immer gefeiert. Ich bin dann sogar extra auf Milano. Ich weiß nicht, ob er überhaupt noch mal in die Schweiz oder in Europa kommt. Wo er japanische Flugangst hat und glaube sein Psychiater oder irgendjemand, sein Berater hat gesagt, ja, lange Flugstrecken und so sind nicht mehr für ihn. Also ja, wird sehr wahrscheinlich auch nicht mehr ja, auf Europa kommen oder nach Europa oder wenn dann geht es vielleicht noch ein paar Jahre oder weiss auch nicht. Oder dann vielleicht das letzte Mal, keine Ahnung. Ja. Ja, das sind so 3 Songs, die ich im Moment wenn ich Musik höre. Ja, bei mir auch, ja, das ist mal mehr. Die 3 Standard-Songs, die ich so... Ich höre eigentlich sehr viel, eben wie du, ich höre eigentlich alle Genres und vor allem auch so Hardrock oder Rock, Hip-Hop, Rap höre ich auch noch, aber weniger als früher, denke ich mir. Ja. Ist halt irgendwann noch langweilig geworden, immer nur das Gleiche. Ja, klar. Aber ja, das sind schon so die 3 Songs, die ich so ein bisschen jetzt gerade am meisten gehört habe, sogar eingefallen ist. Aber es gibt natürlich auch noch viele andere, ja, so deutsche Songs oder weiß auch nicht. Die Zeit lang habe ich wieder viel Herbert Grönemeyer gehört, keine Ahnung, den finde ich auch recht sick. Ja. Es gibt immer wieder so Phasen und dann lasse ich wieder so ein altes Zeug, das du früher mal gehört hast oder irgendwie. Ja. Ja. So diese Stimmung halt auch immer, die Stimmung, ich finde immer die Stimmung. Ich sage, das sind so der Mut. So Top 3 zur jetzigen Zeit. Also ja, das ist heute so, weißt du, morgen ist schon wieder anders, oder in 2 Tagen, sagen wir es so. Ja, voll. Aber easy muss man deine Songs mal noch in die Playlist tun irgendwie. Die auch lassen. Yes, sir.